Oh, kleines Kätzchen schläft wieder unterm Tisch? Ja? Müde ist es noch? Lässt du deinen Bruder nicht bei dir schlafen? Hast du ihn wieder verjagt? Hier, ich hab dir dann deine Tablette mitgebracht. Ich weiß nicht, ob das schmeckt, aber er frisst es immer freiwillig. Ja, hast du gut gemacht, Kätzchen? Süß. So, und wo ist jetzt Apollo? Apollo, Apollo, was ist los? Hey, bist du irgendwie böse oder so? Hat dich jemand beleidigt? Hast du zu wenig Kussis heute bekommen? Hm? Zu wenig Nasen-Bubbis? Bub-Bub. Ist es das? Oder was ist los? Bist du vielleicht neidisch auf Cosmo? Weil er die ganze Zeit mit uns kuschelt und du guckst von da oben runter? Apolli, du brauchst nicht neidisch sein. Du kannst jederzeit auch zu uns kuscheln kommen, okay? Mein kleines Baby. Bup-Bup-Bup. Was? Was denn? Was möchtest du? Leckerlis? Ja, dann komm, gehen wir zum Schrank. Ich soll sie dir bringen. Bist du sicher? Ja? Willst du nicht mitkommen und aussuchen? Hm? Nein? Na gut, dann bringe ich dir einfach welche, okay? Ja. Okay, jetzt kommst du doch mit. Ja, dann komm, gehen wir zusammen aussuchen. Ja, hier ist der Schrank. Guck. Guck. Zu hoch? Ein bisschen hoch kannst du ja gucken. Hm. Wir nehmen einfach diese hier, oder? Die sind ja schon offen. Oh, guck mal, mir ist eins runtergefallen. Hast du das schon? Da liegt es doch. Hier sind noch zwei. Hast du nicht gesehen? Guck mal, Apoll, äh, Cosmo. Bist du wieder böse? Sei nicht böse. Hey, got you. Hier. Ich hab dir doch Leckerlis gemacht. Ja, hier. Leg ich dir da hin. Apoll, kriegt auch eins. Apoll, was hast du eigentlich die ganze Zeit im Auge? Warum kneifst du es so zusammen? Ich hab schon nachgeguckt, aber ich hab eigentlich nichts gefunden. Manchmal hat er einfach auch, ähm, sein eigenes Haar im Auge. Und man sieht es nicht so gut. Irgendwann geht es dann von alleine raus. Na? Mit ein bisschen Tränen geht es von alleine raus. Hier ist ein Leckerli für dich. Ich lege es dir hier hin, okay? Magst du das nicht? Hm? Komm schon. Ist doch ein Leckerli. Nimm. Nimm. Sonst geb ich das Cosmo. Nimm. Ja, wenn du nicht willst, dann krieg das Cosmo. Hier, guck. Guck. Mach. Sch搭.